heute schon rein. Hast du die Hand schon im Griff zum Öffnen? Ja. Okay. Warte mal. Ja. Und was machst du? Ja. Dass wir mal das hier vorne auskriegen, das sind wir in der Zeit ganz gut damit. Bleiben ganz schön weit weg da hinten mal. Die können jetzt rangehen. Der Kleine, der hat gar keine Kraft, um den Schlauch zu ziehen. Ey. Gar nichts. Das Ding auf Ton. Diesmal war es aber 600 Liter. Da hinten steht mitten in den Flammen.